Ja, herzlich willkommen. Ich bin der Vega von greengames.ch und heute werde ich mit einer neuen Serie anfangen, wo ich mich schon mega lang drauf gefreut habe. Ich spiele Legend of Zelda Ocarina of Time, wie ihr seht. Und zwar habe ich mir alles Mögliche müssen installieren und einschalten und kaufen und so, damit ich das auch machen kann. Und zwar so, wenn ich es will. Ich habe einen Emulator am Spielen. Natürlich habe ich Zelda selber im Besitz, aber ich kann nicht einen 64 am PC anhängen und von dem ausnehmen, sondern direkt am PC, was einfacher ist. Und weiter habe ich mir einen Controller gepostet, wieder mal. Also ich habe der Controller ist natürlich kaputt, ich habe ihn so lange nicht mehr gebraucht. Und ja, habe ich neu, aber einen Original 64 Controller gepostet und ein Adapter dazu, wenn ich es am PC anhängen kann, weil ja, ich habe nicht irgendwie so einen No-Name-Hersteller an USB N64 Controller posten, weil da hat es recht schlechte Reviews gehabt. Ja, und jetzt bin ich da, spiele Ocarina of Time und möchte daraus eigentlich eine Serie machen, weil das ist eigentlich so mein Lieblingsgame überhaupt. Also ich bin mit dem aufgewachsen. Ich muss vielleicht auch noch so sagen, ich bin nicht ich bin nicht der Beste in dem Sinne. Also ich kenne sie in- und auswendig. Ich habe zum Teil bei gewissen Szenen einfach so lange gebraucht, weil ich es irgendwie nicht geschafft habe, weil als ich das gespielt habe, hat es noch nicht wirklich Internet gegeben, beziehungsweise ich habe noch nicht wirklich YouTube-Filme schauen oder irgendwelche Walkthroughs lesen. Oder selbst wo ich einen hatte, weißt du, ich mache das mal, der andere Bildschirm. Selbst wo es so etwas Ähnliches gegeben hat, ja, haben wir die zum Teil nicht weiterhelfen. Ich bin einfach auch noch ein bisschen jung und habe das gar nicht alles wirklich so gecheckt. Nichtsdestotrotz habe ich es durchgespielt und möchte das jetzt eigentlich auch nochmal machen. Ich hätte natürlich schon mal schnell ein bisschen alles testen und so, darum gibt es hier bereits schon einen Account. Ich werde jetzt aber ganz neu anfangen, und zwar ganz klassisch. Es gibt ja auch so Spaßvögel, die ihrem Charakter, machen wir das so ein bisschen, wo ihrem Spaßvogel irgendwie Penis oder so sagen, wo, ja, naja, finde ich jetzt nicht so lustig und wenn schon Link, dann Link, oder? Macht am meisten Sinn, macht am meisten Spaß. Yeah! Oh, ich find's mega cool! Yes! Es war einst in einem fernen Land. Seit wann beginnt der Zeit, wacht der mächtige Dekubaum über die Kinder des Waldes. Jedem der Kokiris schenkt der Wächter eine Fee. Übrigens, ich spiele es natürlich auf Deutsch, weil ich auch mit dem deutschen Game aufgewachsen bin. Als seine Abgesandten schützten sie jene reinen Herzens. Das Schicksal hat jedoch einen auserkoren, dessen Bestimmung es ist, den Gesetzen vergangenen Zeiten zu entfliehen. Wieso ist der Auge offen? Weird. Navi, Navi, wo bist du? Erscheine. Navi, holde Fee, höre die Worte des Dekubaumes. Spürst du es? Diabolische Kräfte bedrohen unser Land. Die Kreaturen der Nacht sammeln sich, um das Schicksal Hyrules zu besiegeln. Für lange Zeit war ich es, der die Schatten des Unheils daran hinderte, das Land zu erobern. Doch nun ist die Konzentration des Bösen so stark, dass meine Kräfte nicht ausreichen, die dunklen Mächte zu bannen. Die Zeit scheint reif, da der junge Onefee seine Bestimmung erfahren soll. Die Jugend und Reinheit des Jungen sollen... Ups, jetzt muss ich schauen, dass ich nicht richtig Zweiten Weltkrieg abtrifft. Die Jugend und Reinheit des Jungen sollen Hyrule wieder auf den Pfad des Lichtes führen. Navi, geh nun,
Finde unseren Freund und geleite ihn zu mir. Das ist besser. Meine Zeit ist fast vorüber. Mir bleiben nur noch wenige Stunden. Flieg, Navi, flieg! Das Schicksal des Dorfes, gar das der ganzen Welt, liegt in den Händen dieses Jungen. Ja, grosse Verantwortung kommt auf mich zu, hä? Hi. Ja, wo ist er recht? Wo ist er recht? Hey! Oh, ich freue mich schon auf das Listen von der Navi. Und ich kann sie die ganze Zeit durch. Ja, vielleicht wenn es selber gespielt dann kennen oder ist das ganze Hey, listen! Hey! Aber das würde dann noch ein paar Mal zu hören bekommen. Piep, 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 piriri. Irgendetwas ist mit seinen Augen komisch. Hallo, Link, wach auf! Der Deckelbaum hat dich zu sich gerufen. Link, wach auf! Hey, hey, los, komm schon! Sollte die Zukunft Hyrule's wirklich in den Händen dieser Schlafmütze liegen? Hüpp, hüpp, hüpp. Na, endlich bist du aufgewacht. Ich bin Navi. Der Deckelbaum bat mich, dich ab jetzt zu begleiten. Schön, dich kennenzulernen. Der Deckelbaum hat dich zu sich befohlen. Steh also endlich auf. Okay, machen wir. Zack, zack. Aber die hopp. Hey, haha. Oh, das wird lustig. Oh, ich kann die Lieder, glaube ich, alle auswendig. Also zumindest Melodien. Guten Morgen, Link! Hier gehen wir nochmal die Leiter drauf. Oh, hopp! Tada! Hey, eine Fee! Endlich hast du auch eine Fee, Link. Auch wenn der Text ein bisschen schneller wäre, das wäre nicht schlecht. Wow, das ist cool, ich freue mich für dich. Nun bist du ein wahrer Kokiri, Link. Ist es wirklich wahr? Der Deckelbaum möchte, dass du zu ihm kommst? Es ist eine große Ehre, vor den Deckelbaum zu treten. Ah, jetzt. Ich werde hier auf dich warten. Geh nun, denn der Deckelbaum hat dich gerufen. Yay! So, also jetzt fängt es doch an. Ups. Jetzt habe ich mit den Zeichen Kamera bewegen, aber das funktioniert ja nur bei Super Mario so. Okay. Also, für die, die es nicht kennen, also ich muss jetzt das erste Mal ein paar Dings holen, ein paar Rubin holen, damit ich mir dann das Schild poste. Ich glaube 30. Ich glaube es, ja. Ja, aber hey! Hey! Ja, was hast du? Der Weg zum Deckelbaum befindet sich im Osten des Dorfes. Wir sollten uns beeilen. Ja, ja, ich weiß schon, wo er ist. Also, da ist nämlich. Was, Osten? Ah doch, Westen stimmt. Ich muss jetzt erst noch anderes Zeug machen, was ich nicht kann sonst. Hopp. Jetzt ist glaube ich... Ich gehe mal zuerst alles eure Gras durch, ein paar Rubin sammeln. Rupees. Da ist sonst nichts mehr. Ich glaube, da oben ist doch noch ein blauer. Ja genau, da ist noch ein blauer Kristall. Blauer Rubin. Boing. Jetzt sind wir bei 12, dann... Ah, gerade 3. Yay. Ah ja, und das Ovalinas Schwert, da kann ich natürlich auch noch ein paar mehr Rubin holen.
Aber, wollen wir da mal... Jetzt keine geben. Da hinten schnell den blauen Rubingo abstauben. Oh nein! Okay. Also, Kamera einstellen, bevor ich zurücklaufe, sonst fliege ich immer runter. Es braucht auch ein bisschen Angewöhnung, weil... Hey, ich habe auch noch ein bisschen andere Games angefangen zu spielen, einfach zum Austesten, zum Beispiel GoldenEye. Und als erstes Mal bin ich überhaupt ein Controllerspieler mehr, habe ich müssen merken. Und, also ich habe es eigentlich auch gewusst, dass ich nicht mehr so viel PS spiele. Aber, wow, das war eine Umgewöhnung, vor allem, dass wir... Oh! So, geschafft. 20. Ja, aber es war nur sinnige Umgewöhnung. Und jetzt muss ich mich zuerst wieder überhaupt ein bisschen als Controller benutzen, dran gewöhnen, aber es wird schon, das wird schon. Jetzt kann ich noch einen zweiten überschaden. Ja, dann holen wir den zuerst Schwert, weil ich habe effektiv noch zu wenig Rubin. Aber das sollte auch passen. So, das wäre nämlich da hinten. Ja. Oh, ich liebe die Musik, ich liebe das Game. Ich habe übrigens auch noch ein HD Texture Pack installiert. Man sieht das nicht überall, es ist nicht das komplette... Ah, da haben wir noch 5 Rubin, der wird sich lang. Es ist nicht das komplette Texture Pack, also eben zum Beispiel dass die Wände und so sind jetzt nicht spektakulär. Oh. Sind jetzt nicht 100%ig spektakulär, aber es gibt so kleine Sachen, wo man es dann dran gemerkt. Zum Beispiel der Vorhang, wo man aus meinem Haus rauskommt, ist ein bisschen anders. Es sieht einfach so gewisse Sachen sehen geschliffener aus, zum Teil eben auch C-Knöpfe und all die Sachen. Ja, das Übliche. Ich habe etwas gefunden, Geräusch aus der Schatztruhe gefällt mir natürlich auch. Super. Das Kokiri-Schwert. So. Ist das immer silberig gewesen? Auf der Abbildung ist es jetzt ein Holzgriff oder so. Okay. Ich muss es mal auswählen. Ah, eine Zweig. Irgendwie... Ja, wegen HD-Zeug. Irgendwie ist es... Ah, ich kann es vielleicht, wenn ich aufs Englisch umstelle, wird es vielleicht angepasst, weil das sind jetzt die originalen... Also ja, das ist jetzt die Originalschrift. Alles Deutsche ist wahrscheinlich in dem Fall nicht übersetzt, also nicht angepasst worden. Muss ich mal schlau machen mit dem Texture Pack, vielleicht muss ich da etwas anpassen. Okay, aber eben zum Spielen ist es längst, ja. Jetzt ist der Stein gerade weg, dann gehen wir gerade dem nachher. So, das ist nichts gegeben. Ah ja, wieso ich gehe immer davon aus, dass nicht alle das Game kennen, aber darum tue ich mal ein paar Sachen erklären. Also der Grund, wieso ich jetzt nicht gerade sofort zum Dekobaum gehe, ist der einfache Grund, dass ich zuerst ein Schwert und ein Schild brauche, um reinzukommen. Dann schlage ich den, ich weiß nicht mehr, wie er heisst. Ja, diese Mulaf halt, lasse mich sonst nicht zum Dekobaum, sorry. Ja, ich sehe es nicht. Oh, wenn ich die früher noch mit gehasst habe. Ja, als ich das erste Mal gespielt habe, habe ich natürlich nicht gewusst. Oder bin ich nicht zu faul zum Lesen und habe gar nicht gelesen, wieso was ich überhaupt dort rein muss. Oder was ich genau brauche, um reingehen. Und bis ich endlich aus... Ah. Hey Link, setz mich herauf. Mit Z schaust du nach... Ja. Mit A kannst du mit mir sprechen. Ja, genau, das ist das Übliche. Gut gemacht. Das war mit Hilfe deiner Fee möglich. Ja, wie schön, dass du auch endlich eine ständige Begleiterin hast. Ich werde dich lernen, ihre Kräfte richtig zu nutzen. Ja, ist gut, ich weiß wie. Wo bin ich gewesen? Jetzt erst mal das Schild posten, dann kann ich weiter erzählen. Ah, und das ist immer so lustig, wenn ich da sehe ich Pfeile, oder? Von wegen, hey cool, ich könnte mir Pfeil posten. Aber ja, funktioniert nicht, solange ich keinen Bogen noch hat. Oh nein, ich brauche 40. Ja, dann... Ja, dann muss ich gehen. Okay.
Und dann... Ech. So. Jetzt brauchen wir noch einen. Gut, das war's. Aber genau, und dann habe ich an diesem Typ natürlich nicht zugelassen und nicht gelost, wieso, was ich genau brauche. Und bis ich dann endlich das Schild und das Schwert gefunden habe, sind nur schon mal Ewigkeiten vergangen. Oh Mann. Also, Monsieur. Ja, ich hätte gerne den Schild. Ja, bitte. Woo! Ja, ich weiß wie. R drücken. Nein, ist gut. Ich habe kein Geld mehr, um etwas zu posten. Also, auswählen. Das auswählen. Ups. Da. Ich könnte euch gerade schon sichern, wenn ich schon dabei bin. Badum. Spritz. Muss ich etwas machen? Nö. Ups. Aus der Zwillinge. Naja, whatever. Lalalala. So, wie heisst es jetzt du schon wieder? Wir wollen den Deckelbaum da, muss nicht zunächst mit einem Schwert und einem Schild ausrüsten. Ja, aber... Hey, was ist das? Du besitzt ein Dekoschild. Und auf deinem Rücken trägst du ein Schwert. Unglaublich. Es ist in der Tat das Kokiri-Schwert. Heiliger Deko. Nicht Bimbam. Wie, da mag sein. Weichling läuft immer ein Weichling. Ja, sehen wir den noch. Ups, das war recht schnell gewesen, sorry. Wie noch kann es sein, dass Salia nun nach der Dekobaum so viel Vertrauen zu dir haben? So, steht ganz rechts, jetzt muss ich schnell schauen, wie er heisst. Das ist ja... kann ja nicht sein, hey. Bei Gelegenheit kann ich schnell die Sträucher wegschneiden. Blups. Das ist jetzt nicht sein Haus, warte mal, stimmt. Ist es das? Dort, wo ich gerade die Sträucher weggeschnitten habe, das ist das alle ihr Haus, weil der vorher drauf für die ganze Zeit versucht, Dings auszureissen, den Strauch auszureissen und es nie schafft, der ist beauftragt worden. Ah, der Mito ist das, ja genau, dafür. Der Mito. Das ist nämlich das Alieres Haus. Ciao. Ciao Mito. Gehen wir zum grossen Deko-Tree. Deko-Tree. Jetzt kommen meine ersten Gegner. Da, so drückt. Wo habe ich Z halten eingestellt, zumindest. Ja, Dekostäbe, die werde ich dann brauchen im ersten Dungeon. Yep. Au. Ja, tatsächlich, ich habe Z halten eingestellt. Ja, no. Ups. Hallo, schon zweimal Leben verloren. Da kommt der erste schon wieder zurück. Hey, die haben aber eine schnelle Respawn-Rate. Ja, komm. Scheißegal.